Das ist Musik, die ein bisschen... Ist das was Psychodelisches vielleicht? Auf keinen Fall. Wir sind eine Straight-Edge-Band. Straight-Edge? Ja. Kein Sex. Was? Was? Achso. Würde ich sagen, los geht's, ne? Okay, alles klar. Das kann man dann nicht mehr toppen. Ich habe Shanks Mail übrigens. Okay, und ab. Although my heart is full of hate There's certain people that I dig Someone to lighten up my fate Someone to simply suck my dick Someone to help me to create Someone to wash away my shit Sometimes I wish that I could stay Sometimes I simply wanna quit And I love you And I love you Though I'm a broken hearted man A loser every time I play A gambler shot right through the head Stopp! Stop, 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 stop. Shoppa, stop, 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 stop. Das ist gut bis dahin... Pass auf... Ich habe ja nur einen kleinen Vorschlag, und zwar... Ich hätte das ein bisschen anders gemacht an der einen Stelle. Wir wären dabei guess decids Stefan Rob und Sharon Stone. Das war dein Vorschlag. Ich hätte das an der einen Stelle... Wie geht der Text nochmal? Das ist zu kompliziert. Nur mal kurz die erste Zeile. Pass auf! Das ist eigentlich schöner. Das fand ich besser? Das ist eine gute Idee. Okay, danke schön. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Sharon Stone, die Platte... Hab ich hier. Ich zeig's dir nochmal kurz, wenn ihr die kaufen wollt. So sieht sie aus. Nicht schlecht, ne? Aber vielleicht mal hochhalten. Immer wieder gut. Hochhalten. Das war's für heute. Sharon Stone. Die Platte heißt License to Confuse. Ich glaube, besseren Abschluss als diesen Titel konnten wir eigentlich nicht finden. Das hat man nochmal so richtig geslämt zum Schluss. Ja. Vielen Dank, Stefan. Toi, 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 weiterhin. Ne, die hab ich ja extra von eurer Firma hier bekommen. Tschüss. Achso. Schätzchen, tschüss. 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 Tschüss.